Alle Tage meines Lebens. Ich möchte mein Leben mit dir teilen, mit dir alt werden und will da sein. Für immer. Nimm und trag diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Sven, vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meinen Mann. Ich verspricht dir, treu zu sein, dich zu lieben und zu achten, in guten und in schlechten Zeiten, alle Tage unseres Lebens. Ich möchte mit dir alt werden und ich möchte mein Leben mit dir teilen und ich will für dir da sein. Für immer. Trag diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Gott, der Herr, hat euch als Mann und Frau verbunden. Er ist treu. Er wird zu euch stehen und das Gute, das er begonnen hat, folgenden. Im Namen Gottes und seiner Kirche bestätige ich den Ehebund, den ihr geschlossen habt. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Sie aber, Tobias, Alpenberger, Wilhelm Wald und alle, die zugegensehen, nehme ich zu Zeugen dieses Heiligen Bundes. Was Gott verbunden hat, das darf der Mensch nicht trennen. Ihr seid jetzt, ihr Leute, als Zeichen eurer Liebe. Sven, du darfst deine Frau küssen. Ich bin, du darfst deine Frau küssen, du darfst deine Frau küssen, du darfst deine Frau küssen. Vielen Dank.